Chili con Carne. Und wie sich's gehört, rassig scharf. Was nehmen wir da genau, dass es auch richtig fein wird? Wir nehmen eben Hackfleisch, ein bisschen Öl zum Anbraten, Bohnen, verschiedene Gemüse, Peperoni, Hüebli zum Beispiel, nehme ich frische Koriander und verschiedene stetige Gewürze natürlich. Tönt perfekt. Ich freue mich aufs Probieren. Bis nachher. Bis nachher. Ciao, ciao. Peperoni und Koriander habe ich schon fein geschnitten. Rüebli schneide ich auch so kleine Würfel. Dann ist alles vorbereitet. Ein bisschen Öl in der Pfanne. Ich fange hier mit ein bisschen Zwiebel, gefriert, getrocknet, und Knoblauch vom Stedi. Und dann mache ich schon das Hackfleisch drin. Soll ich nur kurz anbraten. So, nehme ein bisschen Fleischgewürz dazu und immer rühren, dass überall gleich angebraten wird. Lassen wir das Fleisch ein bisschen so Farbe annehmen. So, man sieht, das Fleisch hat Farbe verändert. Gehe ich ein bisschen runter da mit der Hitze und fange an. Zuerst Rüebli. Kann ich eigentlich schon hier in der Mitte ein bisschen Platz schaffen. Und dann kommt die Tomatenpüree, machen wir die schöne Bohne. Ich rühre wirklich gern immer nach jeder Zutat. Und dann zwei Peperonis, dann muss auch gewissen Schärfe haben. Nehmen wir die scharfe Version vom Herdöpfelgewürz. Vorsichtig dosieren, ah, je nachdem, wie man gern hat. Ich gebe eben ein bisschen Wasser dazu, einfach damit wir nachher Söseli noch haben, oder? Ein bisschen köcheln lassen. Als Beilage mache ich schnell eine Polenta. Wenn ich eine Tasse Polenta habe, habe ich 4 Tassen Wasser. Jetzt habe ich hier das Wasser zum Kochen gebracht, gebe ich ein bisschen Herdöpfelgewürz dazu. Ich mache noch gern ein bisschen Öl dazu und dann mische ich die Polenta noch. Polenta ist fertig, hat die richtige Konsistenz, so wie ich will. Schauen wir gerade, was mit der Chili ist. Gut sieht's aus. Wow. Ich liebe die Farbe, das ist so fröhlich. Jetzt gebe ich Koriander dazu. Ich lasse da. Hoffe, der Stedi, dass er kommt. Und dann können wir zusammen probieren. Gut. Gut, Entschuldigung, ich kann kaum warten. Sieht mega aus. Ui, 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 Habe ich ui, schnell ui, übertrieben? Ui, ui. Nein, es lange vor. Okay. Wir gehen aber so am besten. Es ist wirklich scharf. Das ist fein. Mega. Da noch in Polenta. Ja, ich denke, wenn man es zusammennimmt, ist es weniger scharf. Das ist super gut. Ich komme mir vor wie in Mexiko. Arriba, gell? Fantastico! Wenn ihr auch möchtet, so fein kochen, könnt ihr es einfach nachkochen. Wenn ihr etwas anderes möchtet sehen, wo meine liebe Patricia kocht, könnt ihr es einfach unten reinschreiben. Sie probiert dann. So oder so sind wir dankbar, wenn ihr teilt. Unbedingt, genau. Und ja, und nächstes Mal wieder dabei bist. Genau. Super. Danke vielmals. Bis dann. Tschüss Ciao, ciao. Miteinander.